Lagerfeuer kochen könnt oder Nahrung kochen könnt, die ihr dann vielleicht verdauen könnt, falls es Wildpflanzen sind, und dann habt ihr immer was Warmes im Bauch drin. Um unser Lagerfeuer zu kochen, braucht ihr natürlich erstmal ein Lagerfeuer. Ich habe jetzt hier ein ganz großes Lagerfeuer entzündet. Ihr braucht noch dazu Wasser oder Nahrung oder euren Tee und ein Kochgeschirr, eine Aluminium Kochgeschirr oder ein Edelstahl Kochgeschirr. Ich habe jetzt hier einmal Wasser und noch den Edelstahl Kochbecher. Ich werde jetzt nichts kochen, ich werde nur dieses Wasser erhitzen und zum Sprudeln kochen bringen, um euch das Ganze zu zeigen, wie ihr ganz leicht und einfach dann Nahrung oder Tee und Edelstahl-Kochtopf und fülle ich Wasser drin, nach der Menge, die ihr braucht. Und dann schaufelt ihr euch hier einen kleinen Gang ins Feuer, sag ich mal. Macht dann hier ein bisschen Glut auf den Boden. Und guckt, dass ein paar Flammen nebendran sind. Und darauf stellt ihr dann euren Kochtopf. Nun wird die Hitze von unten, das erwärmt und die Flammen von seitlich nebendran werden den Topf auch erwärmen. Ich werde jetzt noch etwas mehr Wasser reinfüllen. Mal schauen. Nun habe ich 2 Minuten gewartet. Der Topf beginnt schon zu dämpfen und an den Seiten bilden sich schon Blasen und unten an dem Boden entwickeln sich auch schon kleine Blasen. Ich werde euch dann Bescheid sagen, und wie viele Minuten dann es ungefähr gedauert hat, bis das Wasser zum Kochen gebracht hat, das Ganze. Natürlich kann man auch beim Turbo kochen, aber dafür braucht ihr erstmal ein Turbo. Ich zeige euch dann noch die Funktion. Ich habe ein Video schon über ein Turbo gemacht, den verlinke ich dann da unten in der Videobeschreibung. Zwischendurch könnt ihr auch ein kleines Stöckchen nehmen und die Glut ein bisschen näher an den Topf bringen. Holt ihr den Topf langsam. Hier ist das oft heiß, aber bei mir ist gerade nicht. Ihr könnt zum Beispiel Blätter nehmen. Ich hole jetzt nur so ein Blatt, weil bei mir ist es eh nicht heiß, so Blätter. Dann könnt ihr das so runterstellen. Oder mit Kleidung und was auch immer. So, ein Teebeutel habe ich von mir schon entfernt. Und dann könnt ihr das Ganze trinken, essen und was. Macht's gut.